Herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Diese Woche mit Pleiten, Pech und Pannen. Und am Ende einem Paradies. Viel Spaß! Wir sind Petra und Christoph aus Hamburg. Ein Jahr verbringen wir auf kleinstem Raum mit größtmöglicher Freiheit in unserem Pössl-Kastenwagen. Unser Weg führt uns über den Balkan, durch den Kaukasus und die zentralasiatischen Staaten entlang der Seidenstraße. Auf dieser Midlife-Reise füllen wir weiße Flecken auf unserer persönlichen Landkarte. Filling White Spots eben. Schönen guten Morgen aus Taschkent, leider immer noch. Einige von euch haben es mitbekommen, wir waren für 5 Tage in Deutschland. Wir haben Familie besucht, ein paar Dinge geregelt und unter anderem haben wir auch ein paar Ersatzteile für unseren Puschel besorgt. Leider ist nur einer unserer Koffer mitgekommen. Insofern mussten wir den ursprünglichen Plan, gestern gleich weiterzufahren, verwerfen. Wir hatten uns für die Reise 2 Koffer geliehen bei Agatha und Christian. Aber wie gesagt, einer ist nur angekommen, leider ein bisschen nervig. Wir haben jetzt den Tag gestern überbrückt mit Einkaufen und diesen Jetlag versuchen wegzuschlafen. So wie es aussieht, ist der Koffer jetzt wohl da. Das heißt, wir werden jetzt gleich zum Flughafen fahren und den hoffentlich in Empfang nehmen. Dann haben wir noch eine Verabredung mit 2 Spaniern, die wir in Georgien kennengelernt haben, die jetzt gerade in Taschkent angekommen sind. Wir werden jetzt mit denen einen kleinen Brunch später machen und dann hoffentlich weiterfahren. Einer von uns war klar, der Koffer taucht nie wieder auf. Einem von uns war klar, den bekommen wir zurück. Wir freuen uns beide, als er schließlich samt Klamotten, Ersatzteilen und veganer Leckereien wieder da ist. Ein letztes Mal kämpfen wir uns durch den morgendlichen Berufsverkehr in Taschkent auf dem Weg zu Agatha und Christian. Vielen Dank nochmal für eure Gastfreundschaft und die Leihgabe. Wir treffen uns mit Andrea und Juri aus Madrid. Die beiden reisen mit ihrem Toyota Hilux eine ähnliche Route wie wir, allerdings in umgekehrter Richtung. So konnten wir uns nach 3 Monaten wieder treffen. Ihr findet sie auf Instagram unter Our Daily Commute. We are on the road again und freuen uns auf Tadschikistan. Wir sind dabei, nach 28 Tagen, also fast 4 Wochen, Usbekistan zu verlassen. Wir sind direkt auf dem Weg an die Grenze nach Tadschikistan. Genau. Unser erstes Ziel wird Chutschand. Es gibt hier zwischen Taschkent und Chutschand mehrere Grenzübergänge. Allerdings ist nur einer für internationale Reisende geöffnet. Den steuern wir jetzt an. Und ja, da wir etwas später in Taschkent losgefahren sind, gehen wir mal davon aus, dass wir jetzt noch bis Chutschand kommen. Für diese Woche ist dann noch geplant, zum Iskandar-Kul Lake zu fahren und da ein bisschen Natur und Ruhe zu genießen auf 2000 Metern. Wir sind gespannt, was die Temperaturen da oben machen. Und auf Tadschikistan sind wir natürlich auch gespannt. Genau. Ja, und Grenzübertritt wie immer so ein bisschen aufregend. Das kribbelt schon so ein bisschen. Wir werden mal sehen, vielleicht können wir ein bisschen filmen und können euch so ein bisschen zeigen, wie das da abläuft an der Grenze. Es läuft ab wie immer. Wir warten. Nach etwa 4 Stunden, 2 Passkontrollen, 2 Fahrzeuginspektionen und der Zollabwicklung sind wir durch beide Grenzanlagen durch. Wir sind in Tadschikistan eingereist
also fast eingereist. Wir stehen hier gerade noch vor dem letzten Schlagbaum im Grenzbereich. Diesmal war die ganze Abwicklung deutlich schneller. Auf der usbekischen Seite das bekannte Prozedere. Ich als Beifahrerin bin ausgestiegen, bin durch die Passkontrolle gegangen. Christoph ist mit dem Auto in den Grenzbereich eingefahren. Es gab einen kurzen Wagencheck mit 2 Grenzbeamten, die haben schon ein bisschen geguckt, aber nicht allzu doll. Und dann ist Christoph in die Passkontrolle, hat seinen Stempel bekommen und wir sind ausgefahren. Dann kam gleich im Anschluss das nächste Tor auf der tadschikischen Seite. Hier sind wir beide ausgestiegen, sind erstmal beide mit einer kleinen Gruppe weiteren Fahrern in den Kontrollbereich für die Pässe durchgelassen worden. Das heißt, erstmal durfte nur Christoph rein als Fahrer. Und da wir mittlerweile ja etwas routinierter sind an diesen Grenzübergängen, hat er dann von drinnen sozusagen gewedelt nach seiner Frau und hat darum gebeten, dass man mich schickt. Und der Grenzer hat mich dann angesprochen, ich möge bitte zu meinem Mann kommen. Das habe ich natürlich sehr gerne gemacht und damit standen wir dann relativ schnell, relativ weit vorne in der Schlange zur Passkontrolle, haben uns da noch mit einem weiteren Reisenden unterhalten, der war sehr erstaunt darüber, welchen Weg wir hinter uns gebracht haben. Und dann sind wir raus. Christoph hat das Auto geholt. Auch hier ein kurzer Check mit einem gut gelaunten tadschikischen Grenzbeamten. Und das ist uns tatsächlich jetzt noch nicht passiert und das wollten wir gerne mit euch teilen. Der gefragt hat, ob er eins unserer iPhone-Ladekabel haben könne. Wir haben erstmal ein bisschen quadratisch geguckt, haben allerdings in der letzten Woche zum Glück in Hamburg am Flughafen noch ein neues Kabel gekauft, weil unser altes nicht so gut funktioniert hat mehr. Und er hat die Frage dann noch 2-mal wiederholt und nachdem wir verstanden haben, dass er wirklich dieses iPhone-Kabel haben wollte, haben wir es dann zusammengepackt, das alte, und haben es ihm in die Hand gedrückt und ja, er ist dann sehr fröhlich von dann marschiert, hat uns gewunken und signalisiert, wir können jetzt durchfahren. So funktioniert das dann in diesem Land. Ja, jetzt, wie gesagt, stehen wir hier noch zwischen ein paar Autos, warten darauf, dass der letzte Schlagbaum aufgeht und dann wollen wir heute Abend noch eine Stunde weiterrollen nach Chutschant. Aber wir dachten, das möchten wir jetzt gerade einmal kurz mit euch teilen. Beim Fahrzeugimport drücke ich dem Beamten statt der geforderten 25 US-Dollar 100.000 Som in die Hand. Er akzeptiert die ca. 8 Euro und lässt mich durch. Guten Morgen aus Tadschikistan. Wir sind über die Grenze gekommen und hatten dann eigentlich keine Lust mehr, noch lange zu fahren, haben uns den ersten Ort gesucht, sind jetzt in Buskent und da seht ihr Puschel. Gestern Abend, wir waren echt groggy. Als wir ins Bett wollten, haben wir dann leider festgestellt, dass wir auch noch eine Überschwemmung im Bus haben, beziehungsweise eine Rohrverstopfung, was zu einem Wasseraustritt in der Dusche geführt hat. Wir haben das dann gestern versucht irgendwie noch zu lösen, aber ja, keine Chance gehabt. Das heißt, im Moment müssen wir unser Abwasser irgendwie in einer Schüssel auffangen und dann irgendwo entsorgen. Das heißt, das wird jetzt auch noch eine Aufgabe des Tages neben einer Autoversicherung und dem Geldwechseln. Ja, wir müssen mal gucken, wie weit wir jetzt heute kommen. Auf jeden Fall haben wir hier so einen einigermaßen netten Spot für die Nacht entdeckt gehabt, hier an so einem Park. Und dann gibt es hier anscheinend noch irgendwie so ein paar offizielle Gebäude. Und ja, wir frühstücken jetzt, dann wie gesagt kümmern wir uns um eine Versicherung und um Geld und versuchen dann unser Abwasserproblem zu lösen. Wir halten euch selbstverständlich auf dem Laufenden. Bis später. Vorbei an der Statue des tadschikischen Nationalhelden Ismail Somoni, der auch der Währung ihren Namen gibt, machen wir uns auf die Suche nach SIM-Karte und Geldautomat. Die örtliche Bank verweist uns zum Geldwechseln an einen Straßenhändler, der uns einen akzeptablen Kurs bietet. Wir freuen uns, einen T-Cell-Laden zu entdecken, dessen Mitarbeiter jedoch beim Ausfüllen der Formulare aufgrund der fremden Schrift kapituliert und uns leider wieder wegschickt.
Um die vorgeschriebene Autoversicherung abzuschließen und doch noch an eine SIM-Karte zu kommen, steuern wir Khujand an, die zweitgrößte Stadt Tadschikistans. Auf dem Weg dorthin passieren wir mehrere Mautstationen, an denen wir jeweils umgerechnet 50 bis 80 Cent zahlen. Im T-Cell Flagship Store entscheiden wir uns für das 4-Wochen-Paket mit 100 GB und höchster Datengeschwindigkeit. Kostenpunkt schlappe 75 €. Dank der freundlichen, kompetenten T-Cell-Mitarbeiterin sind wir wieder online. Bei unserer ersten Google-Suche stellen wir fest, dass das einzige Büro für ausländische Autoversicherungen leider geschlossen hat. Wir vertagen das Thema daher, bis wir Duschanbe erreichen. Nachdem wir auf unserer Reise mittlerweile 16.000 Kilometer absolviert haben, ist es Zeit, Puschel etwas Gutes zu tun. Ein Ölwechsel und die Reinigung des Luftfilters stehen an. Bei dieser Gelegenheit versuchen wir der Ursache für die Rohrverstopfung auf den Grund zu gehen. Die Öffnung beider Revisionsdeckel führt jedoch nicht zur Lösung. Das Problem befindet sich offensichtlich vor dem Abwassertank. Wir lösen es schließlich durch Verwendung eines Reinigers mit D, den wir normalerweise meiden. Fast kommen Heimatgefühle auf, als wir durch eine Pappelallee fahren. Tadschikistan ist deutlich grüner als von uns erwartet. Aufgrund der To-Dos des Tages verschiebt sich unser Zeitplan. Wir brechen deshalb unsere Regel, fahren nicht bei Dunkelheit.
Das anvisierte Ziel Iskander Kul erreichen wir dennoch nicht. Pleiten können ja auch leicht mal in der Katastrophe enden. Wir standen eigentlich schon für die Nacht und dann habe ich so einen Plastikgeruch, so heiß werdendes Plastik wahrgenommen im Van und habe mich erstmal unter dem Beifahrersitz geschnüffelt, weil da unsere Bordbatterie installiert ist, und dann weiter zum Wechselrichter. Von da kam es aber nicht. Und als ich angefangen habe, mich im Van dann umzuschauen, habe ich dieses Kabel entdeckt, was hier in der USB-Buchse steckte. Und aus der Buchse hat es gequalmt. Wir hatten da nichts dran angeschlossen, kein Gerät zum Laden. Wir können uns im Moment noch nicht richtig erklären, was eigentlich passiert ist. Aber wir sind sehr froh, dass wir das rechtzeitig entdeckt haben, dass wir nicht geschlafen haben und dass wir so noch Schlimmeres verhindern konnten. Nach einem anstrengenden Tag voller Pleiten, Pech und Pannen belohnen wir uns mit unserem Lieblingsessen: in asiatischer Marinade eingelegte Sojaschnitzel. So lecker! Am nächsten Morgen bekommen wir Besuch. Erst von diesem Vogel, dann von Tural. Wir wollten heute Vormittag an den Iskander Kul Lake fahren, haben die letzte Nacht hier auf diesem Parkplatz verbracht und heute Morgen kam dann ein Einheimischer ans Auto, der war ganz interessiert, wie so oft. Dem habe ich dann den Wagen gezeigt und dann hat er mir gezeigt, dass unser Reifen hinten rechts platt ist. Und ja, passt irgendwie zu unserer Woche. Das Coole war, dass er mir sofort zu verstehen gegeben hat, hey komm, das machen wir eben zusammen. Und ich habe dann das Auto leer geräumt und den Wagenheber rausgeholt und dann haben wir eben zusammen den Reifen gewechselt. Für den Reifenwechsel haben wir uns eine kleine zusätzliche Hürde eingebaut. Das mit Kette gesicherte Ersatzrad lässt sich nicht lösen, da Staub und Dreck das Schloss blockieren. Tural und Christoph sprengen kurzerhand die Kette. Danke, Tural, für deine Hilfe. Jetzt werden wir erstmal losfahren, um einen neuen Ersatzreifen zu besorgen, weil in diesem Gebiet mit nur 4 Reifen zu fahren, ist, glaube ich, ein bisschen Wahnsinn. Weil dann ist man relativ schnell aufgeschmissen, wenn einem das eben nochmal passiert. Und ja, danach werden wir entscheiden, ob wir noch an den See fahren oder ob wir dann gleich weiterfahren Richtung Duschanbe. Ihr werdet es erfahren. Bis später. Ciao. Tural gibt uns noch den Tipp für eine nahegelegene Werkstatt, die wir direkt ansteuern.
Toschedin, der Reifenprofi, sieht auf den ersten Blick die Ursache unseres Platten. Eine Schraube, die er gekonnt entfernt. Innerhalb kürzester Zeit ist unser Reifen geflickt, gewechselt und alle 4 Reifen auf Luftdruck geprüft. Kostenpunkt knapp 5 €. Glücklich rollen wir vom Hof und freuen uns jetzt auf den See. Die imposante Berglandschaft begeistert uns so sehr, dass wir immer wieder anhalten, um Fotos zu machen, die schroffe Natur zu bestaunen und um abenteuerliche Brücken zu überqueren. Um direkt
In das Naturschutzgebiet, um den See zu kommen, zahlen wir eine Gebühr von 2 € pro Person und Tag. Wir finden unseren Schlafplatz in einem alten Ferienlager und genießen die Ruhe am See. Für 5 € pro Nacht bekommen wir sogar noch Wasser und eine heiße Dusche. Auch das gehört zum Vanlife, eine gründliche Reinigung aller Zimmer. Weitere Episode aus der Serie Pleiten, Pech und Pannen ist unser Tisch und auch der musste in dieser Woche dran glauben, nachdem wir hier hochgefahren sind an den See, was ja, wie ihr gesehen habt, eine ziemlich raffe Tour ist uns beim Öffnen dieser Klappe leider dieses Glas rausgefallen und hat hier schön auf den Tisch eine richtig schöne Delle reingehauen. Ja, das sind so Sachen, da kann man sich kurz drüber ärgern, aber ändern kann man sowieso nicht. Das heißt, dass wir wahrscheinlich, wenn wir wieder in Deutschland sind, im halben Jahr uns eine neue Tischplatte gönnen werden. Wir sind hier am Iskander Kul. Der Name geht auf Alexander den Großen zurück und der Sage nach ist sein Pferd in diesem See ertrunken. Das Wort Iskander ist die persische Aussprache für Alexander und Kul heißt im Tadschikischen einfach See. Und wir sind total beeindruckt von den hohen Bergen, die Tadschikistan hier aufweist und von der tollen Wasserfarbe am See. Und uns gefällt es gut hier. Genau, wir merken so richtig, wie wir hier entspannen können. Die einzigen Geräusche, die es hier gibt, liefert die Natur, wie jetzt hier zum Beispiel dieser Abfluss von dem See, der zu einem sehr, sehr spektakulären Wasserfall führt. Wir haben jetzt gerade so eine kleine Wanderung hier am Start, werden mit euch jetzt gleich mal den Wasserfall bestaunen und ja, genießen einfach unsere Tage hier in Tadschikistan.
Das war unsere erste ziemlich aufregende Woche in Tadschikistan. Jetzt geht es weiter nach Duschanbe, Wäsche waschen und die Vorräte auffüllen und dann ins Wakhan Valley und in den Pamir. Mal sehen, ob die Straßen für unseren Puschel taugen. Bis nächste Woche. Tschüss. Tschüss.